Max Cantor war ein US-amerikanischer Schauspieler und Journalist. Leben Cantor wurde 1959 als Sohn des Theaterproduzenten Arthur Cantor geboren. 1982 schloss er sein Studium an der Harvard University ab. Danach wandte er sich seiner Schauspielkarriere zu. Nach Rollen in zwei TV-Pilotfilmen spielte er 1987 im Erfolgsfilm Dirty Dancing die Rolle des Roby Gut. 1989 war er in der Komödie 4 Anxiety und Depression zu sehen. Ende der 1980er Jahre begann er als Journalist für The Village Voice zu schreiben. Während der Recherchen für einen Artikel über Drogenmissbrauch wurde er heroinabhängig. Am 3. Oktober 1991 starb er im Alter von 32 Jahren an einer Überdosis Heroin. Filmografie 1983 Deiner 1986 The Alan King Show 1987 Dirty Dancing 1989 4 Anxiety und Depression 39% Joy 296 Anxiety 재미 Ja